Ah, da sind Sie ja schon. Herzlich willkommen. Gleich am richtigen Ort, denn hier beginnt der Tag. In der Küche, das Frühstück vielleicht, am Tresen. Wenn wir das Essen abends oder mittags fertig haben, am Wochenende genießen. Am Esszimmertisch. Und wenn wir dann fertig sind mit dem Essen, dann genießen wir doch einmal, vielleicht am Abend, unser Kaminfeuer. Mit einem Buch ganz gemütlich den Abend ausklingen lassen. Oder wenn wir fertig gegessen haben, das Wetter mitspielt, im Sommer, im Herbst, ganz gleich, haben wir hier noch was ganz Tolles. Direkt die großzügige Terrasse mit dem wundervollen Garten. Kommen Sie mit! Die Gäste sind weg und jetzt geht's in unseren Privatbereich. Und der ist oben. Oben angekommen. 3 großartig aufgeteilte Zimmer. Das Jugendzimmer, das Elternzimmer mit Ankleide. Am Morgen die Ruhe genießen. Das Kinderzimmer drinnen, direkt nebenan. Für groß oder klein, je nachdem. Und wenn Sie meinen, da müsste noch ein weiteres Zimmer sein, dann gehen wir doch mal einmal hinüber. Wenn ich Ihr Gast wäre, würde ich mich freuen. Wir haben ein Duschbad, die Pantry-Küche, einen schönen Tee abends aufgießen und das Ganze zu wohnlichen Zwecken ausgebaut.